Vor langer Zeit kam ein großer Krieger und überließ unseren Vorfahren diesen Stein. Die Verantwortung, die er mit sich bringt, geht nun auf dich über. Seit deiner Geburt weist dir die Macht den Weg. Solch einer Dunkelheit bin ich noch nie begegnet. Sie ist uralt und bedrohlich. Das soll unser bester Auftritt werden. Ich stelle mich der Verantwortung.